ja, wie es ausschaut, will die Boeing 777 hier rechts dann auch gleich noch auf die Piste. Deswegen müssen wir das jetzt leider abbrechen. Das würde jetzt noch zu lange dauern, bis sie auch noch weg ist. Und fahren dann einfach auf dem gleichen Weg, wie wir gerade hergekommen sind, zurück. Es tut mir sehr leid, aber manchmal ist es eben so, dass es dann nicht klappt mit der Pistenfahrt. Dann werden wir jetzt gleich umdrehen und dann zurückfahren. Jetzt hebt sie ab. Die nächste.